Wir begrüßen ganz herzlich Claudia von Kibadu bei uns. Hallo Claudi. Hallo Pauline, ich freue mich sehr hier zu sein. Und Claudia zeigt uns heute ihre Schnittmuster passend zu der Herbst-Winter-Kollektion. Genau, ich habe einiges an Sachen mitgebracht, die ich genäht habe hier, die ganzen wunderschönen Swapping-Stoffe. Ich habe das so ein bisschen farblich schon mal aufgeteilt, da sind neue Modelle dabei, ältere Modelle, also eure Lieblingsmodelle sozusagen auch. Und starte einfach mal durch. Die Schnittmuster kennen die meisten, aber ich sage einmal noch mal kurz was dazu. Und zwar gibt es immer eine bebilderte Fotoanleitung bzw. eine Skizzenanleitung, je nachdem. Und dazu ist ein farbig bedruckter A0-Bogen dabei. Genau. Dann würde ich sagen, fange ich einfach mal an. Mit der Fenja. Ein sehr romantisches Wickelkleid. Entschuldigung, muss ich jetzt einmal lachen. Ein romantisches Wickelkleid, was die weibliche Körperform wunderbar zur Geltung bringt. Wir haben hier ganz, ganz viele Abnäher in dem Kleid, weil wir eben aus einer Webware arbeiten. Die sind dafür da, damit eben die Figur wunderbar nachgezeichnet wird. Und das macht das Kleid einfach perfekt. In jeder Größe ist es ein absoluter Figurschmeichler. Hier mit den schönen Rüschen am Ausschnitt und unten am Rocksaum. Man kann die natürlich auch weglassen. Es ist kein Muss. Man kann auch als Idee einfach die Rüsche weglassen und das normal umnähen. Dann hat man ein ganz schlichtes, schönes Wickelkleid aus Webware. Hier haben wir die viskose Webware Pauline. Und hier einmal in der schwarz-weißen Variante. Schön aufpassen. Jetzt folgt hier unser Blusenkleid Birte. Also das ist jetzt, sagen wir mal, eine modische Abwandlung für ein Blusenkleid. Und zwar haben wir hier den spitzen V-Ausschnitt, den überschnittenen Ärmel. Es hat ein Taillenband und arbeitet hier mit Kräuseln am Rockteil und am Oberteil, was das Ganze wieder ein bisschen mehr, es gibt dem ganzen Oberteil ein bisschen mehr Weite und ein bisschen mehr Luftigkeit im Ganzen. Das ist zwar ein Sommerkleid, aber wie ich finde, mit unserem Rolli drunter, mit einem Basic-Rolli drunter, kann man das auch wunderbar im Herbst tragen oder mit einem Pullover drüber, mit einem Strickpullover drüber und dann derbe Boots dazu. So hat man eben auch einen super schönen Look für den Herbst und Winter. Genäht, nicht genäht, also es wird aus viskose Webware genäht, damit man eben diesen fluffigen Fall bekommt, den wir gerne erzielen möchten. Hier wieder die viskose Webware Pauline. Und hier in diesem schönen dunkelblau. Weiter geht's mit einem etwas neueren Schnitt von Ende letzten Jahres. Und zwar ist das unser Finja-Sweater bzw. Kleid. Wir haben ja immer relativ viele Varianten in unseren Schnittmustern und so auch hier. Es gibt die Möglichkeit, ihn als kurzes Kleid zu nähen oder eben auch als Sweater-Variante. Wir haben hier die Kleidvariante mit den Ballonärmeln. Was hieran eben speziell ist, ist, dass das in Falten gelegt wird, was einen ganz coolen Look macht. Das ist eben sehr, sehr voluminös, aber das ist ja auch gerade das, was momentan sehr modisch ist. Wir arbeiten hier mit einer Passe als zusätzlichen Eyecatcher. Natürlich kann man die auch farblich absetzen, wenn man das gerne machen möchte. Und wir haben hier normal mit einem Rundhalsausschnitt gearbeitet, aber es gibt auch die Möglichkeit, einen kleinen Stehkragen anzuarbeiten. Dazu trägt die Püppi eine selbstgenähte Tasche. Das ist unsere Skady-Tasche, die man eben auch aus verschiedenen Materialien nähen kann. Und hier ist es einmal der Samtstoff. Und wir haben hier den Artikel Wood von Thorsten Berger, ein Jacquard-Jersey und hier in dem Anthrazit-Schwarzton. So, dies ist auch wieder eine ganz neue Kombination von neuen Schnittmustern, die wir hier sehen. Und zwar ist das einmal unser Kombi-Schnittmuster Fee-Lene. Das beinhaltet einen Tanktop, ein modisch geschnittenes, was ein bisschen weiter ausgeschnitten ist an den Armen. Und dazu passend ein Cardigan in Raglan-Form. Der Cardigan hat auch wieder etwas weiter geschnittene Ärmel, die vorne zum Bündchen hin ein bisschen eingekräuselt werden, sodass man wieder einen etwas oversizigen Look bekommt. Dazu trägt sie die Hose Duggy. Das ist eine
Paperback-Hose, die hoch geschnitten ist und wieder schmal ist, wenn man so ein bisschen karottenförmig zusammenläuft. Genau, das sind auch 2 neue Schnitte von uns, die sehr, sehr beliebt sind. Vor allen Dingen diese Kombination aus Top und Cardigan. Der Cardigan ist aus unserem Baumwollstrick Skadi mit 2% Elastan in Anthrazit. Ja gut, das ist unsere Nelina, also ich weiß gar nicht, wie lange gibt es den Schnitt schon? Jedenfalls muss man die einfach jedes Jahr wieder nähen und jedes Mal, wenn ich neue Stoffe bekomme, muss ich auch Nelina nähen, weil sie einfach immer super schön ist, gerade für diese Viskose-Webware. Es hat so einen wunderschönen Fall und es schmeichelt einfach auch jeder Figur. Es ist obenrum schmal geschnitten, hat diesen leichten V-Ausschnitt mit einem Stehkrägelchen und man kann eben auch sagen, man arbeitet ohne Volants hier an den Ärmeln, dass sie ein bisschen glatter sind. Es gibt verschiedene Längen bei dem Kleid und das, wie gesagt, das ist immer wieder ein Schätzchen. Hier haben wir die viskose Webware Mabel von Jolie Ju und hier in dem schönen Blauton. Jetzt kommen wir zu einem ganz besonderen schönen Kuschelset. Das ist unser Lounge-Set, hier genäht aus Bono. Wunderbar für Strickstoffe, geht aber natürlich auch für leichte Sweatshirt-Stoffe, für einen etwas schwereren Jersey, Modal-Sweat, also alles, was so ein bisschen weicher auch fällt, ist dafür wunderbar geeignet oder auch sogar ein Viskose-Jersey, die Hose dann einfach eine Nummer kleiner nähen, das geht wunderbar. Das ist ein ganz, ganz tolles Set, was man natürlich zu Hause prima tragen kann, aber eben auch, wenn man das ein bisschen aufpeppt mit Accessoires oder mit einer Bluse drunter, kann man es auch wunderbar zur Arbeit tragen. Ja, hier haben wir Bono, der angeraute Baumwollstrick, hier in dem dunkelrot. Man kann aber auch wunderbar Beine dafür nehmen. Stimmt, genau. Das ist auch ein neuer Schnitt von uns, der ist dieses Jahr erschienen und zwar ist das die Kombination Alda. Das ist einmal eine Weste mit einem leicht angeschnittenen Kragen und einem Basic Rolli. Und das ist einfach auch die perfekte Kombination unter dieser Weste, dass man eben ein passendes Unterteil hat. Man kann das Ganze natürlich auch ohne Rollkragen nähen, sodass man nur ein Shirt hat. Und das Spezielle an dieser Weste ist, dass sie eben im vorderen Bereich doppellagig gearbeitet wird, sodass, wenn sie auffällt, was ja bei Westen auch oftmals der Fall ist, man immer auch eine wunderbar schöne Optik hat. Und so ist auch die Armabschlüsse, ist alles wunderbar schön sauber verarbeitet. Genau, und das näht sich aus Strickstoffen. Hier haben wir einen Sweat gewählt, darunter der Rolli ist auch aus einem Basic Sweat, passend aus der Swathing-Kollektion dazu. Also da kann man alle elastischen Materialien nehmen oder eben halt auch Wollstoffe gehen für die Weste auch, weil sie halt ein bisschen oversize geschnitten ist. Hier haben wir den Artikel Herbarium von Lila Lotta, Modal French Terry und hier in dem schönen Altrosa. Hier kommt die Bluse bzw. Tunika Mafrida. Auch bei dieser Bluse ist es so, dass man die in unterschiedlichen Längen nähen kann. Wir haben ja generell bei unseren Schnittmustern immer sehr, sehr viele Varianten dabei. Es sind meistens 2 Längen mit in den Schnittmustern dabei und auch hier ist es so, hier ist die lange Version genäht worden, die sich natürlich wunderbar zu einer schmalen Hose oder zu einer blickdichten Strumpfhose eignet. Besonders schön fällt es auch aus Viskose Webware der Schnitt, aber natürlich gehen auch normale Baumwollstoffe auch dafür. Es ist eine überschnittene Falte hier vorne, dadurch entsteht dieser wunderschöne V-Ausschnitt und dadurch hat man natürlich aber auch wieder etwas mehr Weite am Bauch, die ganz nicht schlecht ist manchmal, genau. Und hinten im Kragen haben wir einmal diesen Stehkragen, den kann man natürlich auch komplett weglassen, wenn man das nicht mag von der Optik. Man kann wahlweise mit Manschetten arbeiten, wir haben hier sogenannte Fake-Manschetten, also keine Angst beim Nähen oder eben auch einfach ganz schlicht mit einem normalen klassischen Saum.
Hier haben wir die viskose Webware But First Coffee von Lila Lotta. Und hier in Altrosa mit Natur. Das sind jetzt keine neuen Schnitte, aber das sind, sagen wir mal, Schnitte, die man immer wieder super benutzen kann, die auch irgendwie nicht unmodisch werden. Das ist unser Basic-Strickmantel, den gibt es in 3 verschiedenen Längen. Das ist hier die ganz lange Variante mit den Eingrifftaschen, mit den Nahttaschen. Er hat so ein ganz überschnittene Ärmel, aber nicht so extrem, ist locker geschnitten. Ansonsten lässt sich am schönsten natürlich aus Strickstoffen arbeiten. Man kann ihn auch aus Sweat nähen. Ich persönlich finde ihn allerdings aus Strickstoffen am allerschönsten. Darunter trägt die junge Dame ein Lünner-T-Shirt. Das ist auch wieder ein Schnittmuster, was man halt in verschiedenen Längen nähen kann. Mit einem V-Ausschnitt, mit einem leicht angeschnittenen Ärmel. Und die Cargo-Hose ganz schlicht genäht, ohne Taschen. So hat man eben eine wunderbare Basic-Hose mit einem Schlupfbund. Und hier haben wir wieder den Baumwollstrick mit 2% Elastan Skadi in dem schönen Rosaton. Das sind auch wieder neue Schnittmuster, man traute sich fast gar nicht zu sagen. Wir waren ziemlich fleißig gewesen die letzten Monate. Und hier seht ihr zum Beispiel auch ein Schnittmuster, wovon ich noch gar keinen richtig echten Schnitt habe, sondern nur einen Dummy. Wir fangen mal oben an. Und zwar ist das Jackett Gloria. Das ist ja auch überhaupt nicht mehr wegzudenken momentan aus der Mode. Quasi soll den klassischen Bläser ersetzen, ein Hemd in Jackenform. Das habe ich hier genäht aus dem Bono-Strickstoff. Es kann mit Brusttaschen genäht werden. Es hat klassische Manschetten. Wir haben hier eine Belegverarbeitung, einen schönen runden Saum. Und auch hier ist es so, dass die Gloria in 2 Längen daherkommt, je nachdem, wie man es gerne nähen möchte. Man hat auch die Variante, den Kragen komplett wegzulassen. Das finde ich auch eine sehr schöne Möglichkeit. Und falls eben mit Beleg gearbeitet wird, ist das auch eine ganz saubere Sache. Darunter trägt unser Modell den Troja Diener. Das ist auch ein ganz neues Schnittmuster von diesem Jahr. Und zwar ist das ein Raglan-Pullover, der mit einem Einsatz arbeitet, mit einem Reißverschlusseinsatz. Und hier haben wir auch die Möglichkeit, zusätzlich noch eine Kapuze zu wählen. Die haben wir jetzt hier nicht, wir haben die Kragenversion genommen. Auch da gibt es verschiedene Längen. Man hat eine Kleidlänge, man hat eine Sweatshirt-Länge, man hat die Möglichkeit, mit Bündchen zu arbeiten, ohne Bündchen. Und weil wir einen ganz sportiven Look wollten, gibt es hierzu die neue Hose, die erst zu Ende des Monats wahrscheinlich erscheinen wird. Und zwar ist das die Jogginghose Edda. Die ist halt salopper geschnitten als die Jogginghosen, die wir jetzt im Sortiment haben. Das ist ja momentan auch so ein bisschen der Trend, dass alles so ein bisschen weiter wird im Bein. Und da haben wir uns einfach mal rangewagt. Und das Schöne sind hier die Leistentaschen, die halt auch mal was anderes an der ganzen Geschichte sind. Genau, und das ist der Eike Sweat, ein Basic-Artikel, der immer bei Swarfing da ist. Genau. Ne? Und hier haben wir wieder Artikel Bono in diesem schönen Roséton. Was sollte auf dem Nähtisch nicht fehlen? Ein guter Oversize-Hoodie. Also den braucht jeder, ne? Ein Basic Oversize-Hoodie ist immer am Start, egal. Also den braucht man einfach und den haben wir hier umgesetzt mit dem wunderschönen Leo-Stoff. Wer mich kennt, der weiß, dass ich Leo liebe, also konnte ich da natürlich auch nicht dran vorbeilaufen. Und der hat eine leicht überschnittene Kapuze und auch hier hat man wieder die Möglichkeiten, mit Bündchen zu arbeiten, also mit diesen Ärmelbündchen oder eben ohne Bündchen. Und ja, also ist ein super tolles Basic-Schnittmuster für Sweatshirts. Und hier haben wir den Baumwoll-Jersey Leo von Cherry Picking in diesem wunderschönen Grünton. Zum Schluss noch auch ein neues Schnittmuster. Und zwar haben wir hier ein wunderschönes Beispiel dafür, dass man eben nicht nur neue Schnitte immer braucht, sondern eben auch alte Schnitte mit neuen Schnitten wunderbar kombinieren kann.
Ich sage erstmal was zu den älteren. Darunter befindet sich die Cargohose, auch hier wieder aus Sweat genäht. Also man kann das auch wunderbar ja, einfach mal ausprobieren, auch mal aus anderen Stoffen nähen. Und da haben wir dann unsere Mafini. Das ist eine körpernahe Sweatshirtjacke mit ganz vielen verschiedenen Teilungsnähten und sie ist figurnah geschnitten und hat so eine leichte Anmutung, dass hier der Arm überschnitten ist. Es ist aber nicht, das ist einfach nur die Aufteilung der Schnittteile und lässt sich wunderbar auch aus Softgel nähen. Da müsste man eine Nummer größer nähen. Wir haben jetzt hier aus Sweat gearbeitet und darüber trägt sie unseren neuen Parker Kai, der als Regenparker konzipiert ist, und zwar so, ich habe mir gedacht, wir brauchen einen Regenparker, den man sich einfach so überschmeißen kann, den man immer im Auto liegen hat und der auch möglichst noch über eine andere Jacke drüber passt. Deswegen ist er von der Passform her ein bisschen salopper, aber auch nicht übertrieben salopp. Die junge Dame hat jetzt leider 42 an, weil es meiner ist. Ansonsten würde der ein bisschen schmaler sitzen bei ihr auch. Wir haben wie nennt sich das? Ein Regenschutz, genau, einen ausklappbaren Regenschutz an der Kapuze noch dran, was natürlich auch optisch eine Menge hermacht. Und ansonsten ist er ganz, ganz schlicht gearbeitet. Wir arbeiten nur mit Druckknöpfen, haben hier die seitlichen Schlitze, was dann auch wieder total pfiffig aussieht und hat extra keine Taschen, weil wir eben ein schnelles Projekt haben wollten und gesagt haben, es ist nur ein Überzieher, Taschen brauchen wir in diesem Fall nicht, weil wir meistens noch eine andere Jacke drunter haben. Genau, das war's. Hier haben wir wieder Artikel Leo von Cherry Picking, Baumwolljersey in Khaki. Und hier haben wir unseren Softshell Jenny, auch in Khaki. Ja, und ich trage heute auch einen neuen Schnitt. Wer hätte es gedacht? Und zwar ist das unser Mantel Berit. Berit hat auch wieder ähnlich wie die Weste Alda einen Stehkragen hinten und diese gebogene Leiste vorne. Hier allerdings wird mit Beleg gearbeitet im Gegensatz zu Alda. Und das Ganze ist auch ein bisschen größer geschnitten als die Weste, sodass man das Ganze natürlich auch schließen könnte mit einem Knöpfchen. Diese Taschen hier, das ist ein zusätzliches Add-on, was man sich kostenlos runterladen kann. Genau, und der ist geeignet für Strickstoffe oder für diese wunderschöne Italienwebware, Mantelstoffe. Ja, und darunter trage ich noch die Duggy-Hose. Das ist allerdings nur ein Prototyp, deswegen sieht die noch ein bisschen anders aus als die Endversion, aber ich dachte mir, die ist zu schade. Die kannst du auch noch so tragen. Genau. Und das ist der Stoff Giada aus unserer Made in Italy Kollektion. Ja, vielen Dank, dass du bei uns warst. Das hat viel Spaß gemacht. Dankeschön. Ja, sehr Dankeschön. gerne. Immer wieder gerne. Das freut uns.